Die Arena Da ist noch die Reto Maggie Damals ging Disty Wie ich sehe Disty hatte immer die lila Farbe Schöner Taser Zur neuen Chapter Ja, Disty Früher war sie mir komplett Eine doofer Charakter Disty Aber mit dem Anime-Eck wurde sie richtig sympathisch Der Hintergrund Und jetzt ist es ihm schade, dass sie weg ist Desto mehr tut es jetzt weh Sie zu sehen Wie sie einfach hier ein altes Duell zeigen Bevor sie Red kannte Und man zeigt ihr jetzt Wie Maggie in den Farbjob landete Oh Das war ein altes Video Da ist der Raum Es ist soweit Du hast es versprochen It's time Ein Film Ich wusste es Ich wusste es 29 ist da Bis zum nächsten Mal